Hier ist ein Berg, da ist ein Berg, in jedem Berge wohnt ein Zwerg. Dazwischen steht ein Tannenbaum und sieh, im blauen Himmelsraum, erscheint der Mond um Mitternacht. Das Zwerglein Munchepunkt erwacht, es guckt geschwind zu einem anderen Berg und sieh, auch dort erwacht ein Zwerg. Dieser namens Eckeneck guckt auch aus seinem Bergversteck, so Tannen gehen beide nun. Was glaubt ihr denn, was sie da tun? Sie haben froh sich angelacht, begrüßen sich, gut Mitternacht. Dann tanzen lustig sie den Kreis, der Mond schaut zu und lächelt leis. Am Morgen geht der Mond nach Haus, die Nacht ist um, der Tanz ist aus. Zuerst verschwindet Eckeneck, seine dunkle Bergversteck, da hüpfen wir einen mutteren Sprung in seine Höhle Munchepunkt. Hier ist ein Berg, da ist ein Berg, in jedem Schlummern nun ein Zwerg.